Hallo Gerd. Grüß dich. Grüß dich, hi. Servus. Geht's gut? Es geht ziemlich gut, ja. Du, wir sind ja da im Linzer Hafen. Ja. Du bist gebürtiger Linzer. Ja, genau. Oberösterreicher durch und durch. Naja, durch und durch, ja. Also vom Scheitel bis zum Beitel, keine Frage. Aber ich würde sagen, so ein bisschen mit dem Kopf schon über den Tellerrand hinaus. Es gibt andere Plätze auch, die mich interessieren. Mhm. Aber dieser Linzer Hafen ist ein ganz besonderer Platz. Der Linzer Hafen war ja immer so ein Tabubereich eigentlich, ja, für die Linzer. Ja. Und mittlerweile hat sich da eine junge Szene angesiedelt, die halt über das Dreier kommt. Mhm. Gell? Und das ist ja schon ein wunderbares Beispiel, eine Vorlage von dir, gell? Naja, also ich habe diesen Künstler kennengelernt, Schett nennt er sich, der Erich Wilnös, ist ein Linzer, aber hochbegabter Maler. Mhm. Und der hat mir gesagt, den Sprayen. Und dann habe ich mir erkundigt, wie ist denn das in der Speyer-Szene, wird sie ja dann nicht von der Polizei gejagt und so weiter. Und dann hat er gesagt, naja, im Hafen werden wir sogar eingeladen, dass wir sowas auf Wände sprühen. Und daher war die Zeichnung, die ich dann umgesetzt habe, natürlich etwas sarkastisch. Der Bruderkuss zwischen Polizist und Demonstrant? Der Bruderkuss zwischen Establishment und der wilden, subversiven Szene. Ja, schön. Sowas gibt's. Wollen wir ein bisschen Schlagzeug spielen miteinander? Sag bloß, das tun wir. Ja, das würde mich total freuen. Ja, dann machen wir das einfach. Gerd, unser nächster Song ist Just Kidding von Michel Camilo. Und ich habe mir gedacht, wir zwei probieren das mit unserem kleinen, aber sehr schönen Instrumentarium. Fasziniert mich unglaublich. Ich spiele dabei einmal den Kabel dazu. Ja. Yes, perfekt. Weil es so gut läuft, lass uns noch einen draufsetzen. Und zwar, du würdest bitte an dem Geländer den machen. Ich versuch's, ja? Zum schönen Abschluss. Willst du noch für mich die Sassara? Mensch, ob ich das kann. Da oben ganz fest halten. Jawohl. Sowas bitte passiert einmal in einem Jahrzehnt.